Aber gell, Hauptsache, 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 Hauptsache. In der Zeit, wo wir jetzt da gerade über Hühner am Reden sind, wird in Rafah, das ist die letzte Stadt, die noch nicht bombardiert wurde, ist in Gaza, wird gerade bombardiert. Dort sind alle Palästinenser, die bis jetzt überlebt haben, haben sich müssen in Rafah versammeln und eingekränkt werden, weil alles andere ist ja schon bombardiert worden. Und Israel, also Palästinenser, also die Hamas, sorry, Entschuldigung, die Hamas hat vor 2 Tagen zugesagt, alle Verhandlungen, sie hätten all Geiseln freigegeben und alles, was Israel hat wollen, hätten sie erfüllt, zum Ceasefire, zum Waffenstillstand zu bewirken. Die Israelis haben gefunden, fick die, und haben angefangen zu bombardieren. Und jetzt wird einfach ein Massaker hingerichtet. Aber Hauptsache, man motzt über unsere Hühner und die Fuchssituation. Währenddessen, dass in Gaza Kinder, Frauen, Erwachsene einfach hingerichtet werden. Wir hätten es können aufhalten übrigens. Vor 3, 4 Wochen, weiss auch nicht, 2, 3, 4 Wochen irgendwann einmal, hat es eine Abstimmung gegeben in der UN, von wegen Palästina ein Teil von der UN wird. Und wenn es ein Teil von der UN geworden wäre, hätte Israel müssen sofort aufhören. Die Schweiz hat Stimme enthalten. England hat Stimme enthalten und Amerika hat Nein gesagt. Der Rest von der UN hat alle Ja gesagt. Aber die Schweiz, England, Stimme enthalten. So gut. Und Amerika hat Nein gesagt. Darum ist Palästina nicht in der UN und darum werden jetzt gerade, während wir am Schauen, weitere Kinder getötet, bombardiert, massakriert. Schön, schöne Welt leben wir. Nicht wirklich. Ich sehe im Fall nicht alles positiv. Ich gebe mir Mühe, zum Sachen positiv zu sehen, aber ich kann es nicht. Es gibt keinen Weg, zum zu sehen, was die Israelis machen. Also nicht die Israelis selber, nicht voll, ja mal, sind auch die unterstützen. Was die Zionisten machen, es gibt keinen Weg, um das schön zu sehen. Also, all die, die behaupten, ich sehe nur immer alles schön. Sorry, es gibt so viel Scheiß auf dieser Welt. Aber ich probiere, den Kanal möglichst positiv zu behalten und einen schönen Teil vom Leben zu zeigen. Aber ja, auch ich sehe es nicht immer schön. Es ist nämlich ganz, ganz übel, was da abgeht. Und wir, was machen wir? Mit den Gärtnern.